Herzlich willkommen bei Einfach Deutsch lernen. Heute zeigen wir ein besonderes Video, in dem Anna uns erzählt, wie ihr Einkauf im deutschen Supermarkt aussieht. Ihr lernt wichtige Wörter und Sätze, die man beim Einkaufen verwendet. Es ist auch eine tolle Chance, euer Deutsch zu verbessern, besonders beim Zuhören und Sprechen. Fangen wir an. Hört gut zu. Im Supermarkt. Hallo, ich bin Anna. Heute gehe ich zum Supermarkt, weil ich viele Lebensmittel für die Woche einkaufen muss. Als ich ankomme, sehe ich, dass der Parkplatz ziemlich voll ist. Trotzdem finde ich schnell einen freien Platz und gehe hinein. Im Supermarkt nehme ich mir zuerst einen Einkaufswagen. Ich gehe direkt zur Obst- und Gemüseabteilung, weil ich frische Zutaten für meine Mahlzeiten brauche. Ich wähle Äpfel, Bananen, Karotten und Salat aus. Danach gehe ich weiter zu den Milchprodukten und nehme Milch, Joghurt und Käse. Ich achte darauf, Bioprodukte zu kaufen, weil sie gesünder sind. In der Backwarenabteilung sehe ich viele leckere Brotsorten. Ich entscheide mich für ein Vollkornbrot und ein paar Brötchen für das Frühstück. Ich liebe den Duft von frischem Brot. Dann gehe ich zu den Fleisch- und Wurstwaren. Ich kaufe Hühnchenbrust und ein paar Scheiben Schinken. Die Fleischwaren hier sind immer von guter Qualität. Jetzt brauche ich noch ein paar Konserven und Gewürze. Ich nehme Tomatensauce, Bohnen und Mais. Bei den Gewürzen wähle ich Salz, Pfeffer und Paprika. Ich entdecke auch neue Gewürzmischungen und entscheide mich, eine davon auszuprobieren. Dann gehe ich weiter zur Tiefkühlabteilung und hole mir gefrorenes Gemüse und eine Packung Eis. Das Eis ist für meinen Neffen, der mich morgen besucht. Zum Schluss gehe ich noch zu den Getränken. Ich kaufe Wasser, Apfelsaft und eine Flasche Wein für das Wochenende. Ich finde auch ein neues Erfrischungsgetränk, das ich ausprobieren möchte. Mein Einkaufswagen ist jetzt voll und ich gehe zur Kasse. An der Kasse warte ich kurz, bis ich an der Reihe bin. Ich lege alle meine Artikel aufs Band und die Kassiererin scannt sie ein. Sie fragt mich, ob ich eine Payback-Karte habe, und ich zeige ihr meine Karte. Danach bezahle ich mit meiner EC-Karte und packe meine Einkäufe in die Taschen. Auf dem Weg nach draußen sehe ich eine Ecke mit Sonderangeboten. Ich entdecke eine schöne Pflanze für mein Wohnzimmer und beschließe, sie auch zu kaufen. Ich gehe zurück zur Kasse, bezahle die Pflanze und packe sie vorsichtig in meinen Wagen. Als ich den Supermarkt verlasse, bemerke ich, dass das Wetter schön ist. Ich beschließe, noch einen kurzen Spaziergang im nahegelegenen Park zu machen, bevor ich nach Hause fahre. Der Park ist ruhig und schön, und ich genieße die frische Luft. Ich setze mich auf eine Bank und lese ein Buch, das ich gerade angefangen habe. Nach etwa einer Stunde gehe ich zurück zu meinem Auto und fahre nach Hause. Zu Hause angekommen, packe ich meine Einkäufe aus und räume sie in den Kühlschrank und die Vorratskammer. Ich fühle mich zufrieden, weil ich alles gekauft habe, was ich brauche, und weil der Einkauf so gut gelaufen ist. Danach koche ich mir ein leckeres Abendessen mit den frischen Zutaten, die ich gekauft habe. Der Tag war lang, aber erfolgreich. Wortschatz und Ausdrücke. Einkaufswagen. Ein Einkaufswagen ist ein Wagen, den man beim Einkaufen benutzt, um die Artikel zu transportieren. Beispiel: Ich nehme mir einen Einkaufswagen, bevor ich mit dem Einkaufen beginne. Obst- und Gemüseabteilung. Die Obst- und Gemüseabteilung ist der Bereich im Supermarkt, wo frisches Obst und Gemüse verkauft wird. Beispiel: In der Obst- und Gemüseabteilung finde ich frische Äpfel und Karotten. Milchprodukte. Milchprodukte sind Produkte, die aus Milch hergestellt werden, wie Joghurt und Käse. Beispiel: Ich kaufe Milchprodukte wie Joghurt und Käse für das Frühstück. Bioprodukte. Bioprodukte sind Lebensmittel, die ohne synthetische Pestizide oder Düngemittel hergestellt werden. Beispiel: Ich bevorzuge Bioprodukte, weil sie gesünder sind. Backwarenabteilung.
Die Backwarenabteilung ist der Bereich im Supermarkt, wo Brot und andere Backwaren verkauft werden. Beispiel: In der Backwarenabteilung kaufe ich frisches Brot und Brötchen. Vollkornbrot. Vollkornbrot ist eine Brotsorte, die aus Vollkornmehl hergestellt wird. Beispiel: Ich esse gerne Vollkornbrot zum Frühstück. Fleisch- und Wurstwaren. Fleisch- und Wurstwaren sind verschiedene Arten von Fleisch und Wurst, die im Supermarkt verkauft werden. Beispiel: In der Fleisch- und Wurstwarenabteilung kaufe ich Hühnchenbrust und Schinken. Konserven. Konserven sind Lebensmittel, die in Dosen oder Gläsern haltbar gemacht wurden. Beispiel: Ich kaufe Konserven wie Bohnen und Tomatensauce. Gewürze. Gewürze sind Substanzen, die verwendet werden, um den Geschmack von Lebensmitteln zu verbessern. Beispiel: Ich benutze verschiedene Gewürze wie Salz, Pfeffer und Paprika beim Kochen. Tiefkühlabteilung. Die Tiefkühlabteilung ist der Bereich im Supermarkt, wo gefrorene Lebensmittel verkauft werden. Beispiel: In der Tiefkühlabteilung kaufe ich gefrorenes Gemüse und Eis. Getränke. Getränke sind Flüssigkeiten, die man trinkt. Beispiel: Ich kaufe verschiedene Getränke wie Wasser und Apfelsaft. Kasse. Die Kasse ist der Ort im Supermarkt, wo man seine Einkäufe bezahlt. Beispiel: Ich gehe zur Kasse, um meine Einkäufe zu bezahlen. Band. Das Band ist das Förderband an der Kasse, auf dem man seine Artikel legt, damit sie gescannt werden. Beispiel: Ich lege meine Artikel aufs Band und warte, bis die Kassiererin sie scannt. Kassiererin. Die Kassiererin ist die Person, die an der Kasse arbeitet und die Artikel scannt. Beispiel: Die Kassiererin scannt meine Artikel und fragt nach meiner Payback-Karte. Payback-Karte. Eine Payback-Karte ist eine Karte, mit der man beim Einkaufen Punkte sammeln kann. Beispiel: Ich zeige der Kassiererin meine Payback-Karte, um Punkte zu sammeln. EC-Karte. Eine EC-Karte ist eine Karte, mit der man bargeldlos bezahlen kann. Beispiel: Ich bezahle meine Einkäufe mit der EC-Karte. Taschen. Taschen sind Behälter, in die man seine Einkäufe packt. Beispiel: Ich packe meine Einkäufe in die Taschen. Sonderangebote. Sonderangebote sind spezielle Preisnachlässe auf bestimmte Produkte. Beispiel: Ich habe eine Pflanze im Sonderangebot gekauft. Park. Ein Park ist ein öffentlicher Ort mit Bäumen, Pflanzen und Wegen zum Spazierengehen. Beispiel: Ich mache einen Spaziergang im Park, bevor ich nach Hause fahre. Bank. Eine Bank ist ein Sitzplatz im Freien, oft im Park. Beispiel: Ich setze mich auf eine Bank und lese ein Buch. Buch. Ein Buch ist ein gebundenes oder geheftetes Werk aus bedruckten oder beschriebenen Seiten. Beispiel: Ich lese ein Buch im Park. Kühlschrank. Ein Kühlschrank ist ein Gerät zur Aufbewahrung von Lebensmitteln bei niedrigen Temperaturen. Beispiel: Ich packe die Milch und den Joghurt in den Kühlschrank.